Die Alko HT700 Flexible Cut ist eine leistungsstarke Elektro-Heckenschere aus dem Alko-Gartentechnik-Programm. Dank einzigartiger Ausstattungsmerkmale garantiert sie höchsten Bedienkomfort, größte Sicherheit und beste Schnittergebnisse. Für ein ermüdungsfreies, entspanntes Arbeiten sorgen die ergonomisch geformten Bedienelemente und der variabel einstellbare Griff. Ideal auch für große Hecken. Mit der integrierten Wasserwaage wird jeder Schnitt exakt. Dauerhaft scharfe Messer gewährleisten einen sauberen Schnitt und werden dank Anschlagschutz bei Schnitten an Boden und Wänden geschützt. Das einzigartige Alko Safety Kabel beugt zuverlässig ein Zerschneiden des Elektrokabels vor. Die Heckenschere kann ganz einfach gegen unbeaufsichtigtes Starten geschützt werden. Eine integrierte Kabelzugentlastung verhindert ein ungewolltes Lösen des Steckers aus der Kupplung. Der mitgelieferte Schutzköcher mit praktischer Wandhalterfunktion hat die Heckenschere platzsparend stets griffbereit. Stärkste Leistung bei größter Schnittlänge Die Heckenschere HT700 Flexible Cut Alko Quality for Life